Das ist ein Fahrzeug, hat ein ganz neues Facelift. Es sieht gar nicht mehr so aus wie der Vorgänger. Es ist viel dynamischer, ab 28.756 Schweizer Franken. Und es ist ein Fahrzeug, was der Markt verlangt hat, nicht nur bei Handwerkern, sondern mittlerweile bei immer mehr Familien. Und jetzt mit Dachzelt und Campingausbau eine zumindest mal Premiere hier in Bern. Das Fahrzeug kommt erst im November. Hallo Tycho. Hallo, freut mich, ja. Das ist die Messepremiere für den Citan Tourer hier auf Schweizer Boden. Wir haben quasi das erste Fahrzeug hier ausgestellt und freuen uns ja auf den regen Kundenkontakt. Genau. So, Energiekette heißt hier, bei uns ist das der CO2-Ausweis. Genau. Das Reifen-Energielabel ist noch nicht in die Schweiz gelangt, oder? Doch, das gibt es auf Nachfrage auch, ja. Ja, das ist jetzt ein Fahrzeug, sehr, sehr unglaublich beliebt, weil es ist für Mercedes-Benz-Verhältnisse, ich sag mal, nicht teuer. Es fängt natürlich schon wesentlich günstiger an. Ja. Ihr habt hier natürlich ein Auto stehen, was relativ gut ausgestattet ist, oder? Ja, wir haben zum Beispiel auch das MBUX-System in dem Fahrzeug verbaut. Nein! Doch. Jetzt ja. doch? Ja, jetzt gibt es auch das. Quasi dann über alle Baureihen haben wir das dann jetzt auch ausgerollt. Das sind sicher auch ein Quantensprung in der Thema Konnektivität. Wir haben aber auch, finde ich, designmäßig die Mercedes-Benz-DNA perfekt umgesetzt in dem Fahrzeug. Viel besser als vorher. Es war vorher, klar, da war der Stern drauf und so weiter, aber es sieht jetzt nicht mehr aus wie das Fahrzeug, was vom Nashorn bestiegen wurde, sondern viel dynamischer und auch hier vorne so die DNA, ich sag mal, am Tagfahrlicht. Ja, das sind auch Anleihen der B-Klasse, also das sind die Scheinwerfer der B-Klasse und das merkt man dann schon, das kommt ganz anders quasi rüber, ja. Ganz viele wissen gar nicht, was hier steht. Also das ist ein absolutes Volumenmodell für euch. Ihr baut das zusammen mit einem Partner, der sich da sehr gut auskennt und die Fahrzeuge funktionieren hervorragend, oder? Absolut, sehr zuverlässig. Ja, das ist ein solides Familienfahrzeug auch, ja. Und durch die Lösung, die wir hier auch zeigen, lässt sich es quasi im Handumdrehen zum Camper umbauen, aber auch zum jeden Tag in die Schule fahren, gar kein Problem. Ja. Denkt man gar nicht, denn die Gesamtlänge ist sehr handlich, knapp über 4 Meter. Ja, genau. Und hier vorne siehst du, das ist jetzt ein Dachzelt, könnte irgendeins sein, aber ihr habt euch jetzt mal für wen entschieden? Ja, das ist ein Hersteller, wenn ich nicht ganz falsch liege, aus Australien sogar. Wird aber, wie gesagt, dann über unseren Kooperationspartner S-Camper in der S-Camper-Linie quasi auch mitverkauft als im Zweirechnungsgeschäft, genau. Ja, es gibt was ganz Tolles. Also ihr verkauft ja alle Fahrzeuge üblicherweise direkt. Das heißt also, das ist anders wie bei vielen anderen Händlern. Also ich sag mal, die Fahrzeuge werden direkt von Mercedes-Benz verkauft. Die Fachhändler sind praktisch Agenten für euch, die vermitteln die. Ist das hier in der Schweiz auch so? In der Schweiz ist es ein bisschen anders. Wir sind Importeur der Fahrzeuge, anders wie in Deutschland. Und dann verkaufen quasi die einzelnen Händler in Zürich, Genf und Bern die Fahrzeuge. Cool. In eigenen Namen, ja. Ja, ich habe ja keine Ahnung von der Schweiz, muss ja sagen. Also hier anders, ja. in Bern die Messe, die ist schon phänomenal. Du hast auf kleinstem Raum hast du die ganze Schweiz auf einmal da und du hast ultra viele Fahrzeuge. Ja. Ich finde es fast noch besser wie jetzt in Düsseldorf, wo du ja teilweise in 2-3 Tagen ja gar nicht über die Messe kommst. Hier schaffst du es in 3 Tagen, oder? Das stimmt, ja, das stimmt. Und ich spüre auch so eine allgemeine Euphorie, auch mal wieder sich zu treffen, zu sprechen, auch ohne Maske zusammenzukommen. Ja, ist so. Ich habe die Videos auch von Düsseldorf gesehen, da war es halt noch nicht so der Fall. Ne? Ja, wir durften ja komplett drehen ohne Maske in Düsseldorf, aber es haben sich viele nicht getraut. Es ist immer noch so, aber hier, das fühlt sich an wie früher, oder? Ist so, ja. Ist damals. So auf jeden Fall. Ist so, ja. So, hier vorne sieht man es, ihr habt einen Partner, das ist sogar im Look and Feel. Gibt das auch in Deutschland eigentlich oder nur in der Schweiz? Wir sind jetzt in dem Sinne Pilotmarkt. Wer hat es erfunden? Die Schweiz sozusagen. Ja. Also die Kooperation mit S-Camper geht zum Moment nur in der Schweiz? Genau, aber wir als Pilotmarkt sind wir natürlich auch ein Stück weit, wir verproben das Ganze, um das dann vielleicht auch für andere Märkte zur Verfügung zu stellen. Genau. Ja, es gibt einiges geboten. Das Ganze ist rückbaubar. Jetzt nicht in 2 Minuten, aber relativ schnell. Ja, rechts und links sind Verzurpunkte quasi. Da ist der ganze Korpus verzurrt und natürlich auch für die Fahrt absolut sicher. Und je nachdem, wenn der Kunde auch mal irgendwie eine Einkaufskiste da verstauen will, ist das gar kein Problem. Ne? Alles lässt sich recht einfach auch entnehmen. Ja, das ist auch ein Schwerlastauszug. Du hast also viele pfiffige Lösungen, wie zum Beispiel hier diesen Eimer, den kannst du einfach rausnehmen und zusammenfalten. Genau. Das ist toll. Hier lässt sich auch noch ein Wasserhahn dann installieren, haben wir jetzt abgemacht. Wir dachten, könnte geklaut werden, aber ich denke, in der Schweiz wird eigentlich nichts geklaut. Aber naja, wir werden sehen. Genau. Vielleicht war er ja drauf gestern. Genau. Sonst wäre er nämlich hier in dieser ausfahrbaren Schublade. Hier unten ist auch Frischwassertank sozusagen, okay. Kühlbox. Die Kühlbox. Ja.
Hier lässt sich auch easy ein Schneidebrett und Messer sozusagen verstauen. Also ich glaube, wenn du damit dann wirklich, du musst ja nicht zwingend ein Dachzelt haben, du kannst ja unten das auch umbauen zum Bett, oder? Genau, und hier ist es fürs Messer und quasi ein Schneidebrett. Ja, so, genau. Die Jungs machen das gut. Preis vom Ausbau, was kostet sowas? Das kommt natürlich auf die Konfiguration drauf an. Also das sind Einzelmodule und könnte dann quasi über die S-Camper Homepage quasi bestellt werden. Der Preis, der vorne auf dem Auto steht, das ist der Preis des Basisfahrzeugs ohne Ausbau? Richtig. Okay, ja. Ich dachte schon, ich hätte gleich 2 unterschrieben. Das ist so. Richtig. Aber es ist sehr gut gemacht, muss man sagen. Also wenn du hier siehst, das kommt alles CNC, die Oberflächen sind super. Ja, und auch dieses Soft Close, ne? Also das ist... Da merkt man einfach, dass es perfekte Arbeit ist. Ja, ist schön gemacht. Wenn du es mal ganz kurz zumachst, ist es schwer. Mal sehen, wie das verschwindet. Das Waschbecken wird reingedrückt. Ich sehe schon, du bist selber Camper. Oder auch nicht. Wir machen mal das Waschbecken so. So, ist ein Schwerlastauszug. Hängt das drauf? Ja, das war easy. Ich verstaue noch das Waschbecken richtig und dann ist gar kein Problem mehr. Krass. Also ein kompletter Camper auf dem neuen 2022er Citan. Die Motoren, die ihr verbaut, was ist hier drin? Das müsste ich nachgucken, aber es könnte der 130 PS Benziner sein, wenn ich es richtig weiß. Ja, Spritverbrauch phänomenal, undenkbar noch vor 10 Jahren. Du bist schon lang dabei bei Mercedes? Ich bin schon diesen August oder nächsten August dann 10 Jahre dabei. Ja. 10 Jahre dabei. Was spricht für Mercedes? Was ist das für ein Unternehmen? Ist das toll? Ja, es ist ein tolles Unternehmen. Vor allem, die Frage passt ganz gut. Ich wurde schon oft gefragt, so lange schon bei Mercedes? Ich so, ja gerade da sieht man deswegen ist eine gute Firma auf jeden Fall. Ja. Es gab eine unglaubliche Renaissance. Also ich bin ja selbst aus Amerika. Meine Tochter fährt eine C-Klasse in Amerika. Das neue Design vor ungefähr 10 Jahren kam es ja, hat viele junge Leute wieder angelockt. Ja. Die hattet ihr eine Zeit lang, waren die nicht so stark, sagen wir es mal so, nett. Ja. Aber mittlerweile wieder voll im Trend. Das heißt also, gerade die C-Klasse, das war so ein Zugpferd. Ich kann mich noch an die Werbung erinnern, wo ihr durch Innenstädte gefahren seid mit dem und so weiter. Das neue Design, wenn du jetzt auch mal hier selbst die Nutzfahrzeuge anschaust, die ja schon so oder so ähnlich schon lang gebaut werden, ihr habt es wieder geschafft, ein tolles, zeitloses Design hinzukriegen, oder? Ja, dieses, wie sagt unser Designchef immer, Modern Luxury, ja? Dieses einfach präsente, finde ich gut, ja. Kommt gut an. Das ist natürlich eine ganz große Herausforderung in der heutigen Zeit. Elektromobilität kommt. Die meisten Autos im Moment haben noch Verbrenner, die da sind, aber es ist schon zu fühlen. Aber im Camperbereich, da natürlich hier mit dem vollelektrischen zu kommen. Wir haben ihn eben gefilmt, haben ein extra Video gemacht. Das ist der IQV. Ja. Und der hat jetzt Solar auch zusammen mit S-Camper gebaut. Eine echte Sensation hier auf dem Stand. Sehen die Leute das so oder sehen die da von der Optik noch nicht, was auf die zurollt im Campingbereich? Ja, also absolut, das ist auch unser Highlight. Das ist auch ein guter Türöffner, wie man so schön sagt, ja, auch über die Themen zu sprechen, auch über die Leute gerade im Camperbereich, die sind ja auch oft sehr nachhaltig bewusst, auch was das Thema angeht. Also ist für uns ein willkommenes Highlight. Also schaut euch das Video an. Das ist wirklich phänomenal. Ein voll elektrischer Camper mit einer Reichweite von weit über 300 Kilometer, je nach Bleifuß natürlich. Ja. Ist ja kein Blei mehr drin, aber man kann ja auch schnell laden eigentlich. Ja, kann man auch schnell laden. Genau. So 1000 Ampere oder? Mit 110 kW. Ja. Also das ist schon ordentlich. Ja, vielen Dank, Tycho. Du wohnst in der Schweiz auch schon seit 10 Jahren? Ja, noch nicht ganz, ja. Ist das anders in der Schweiz? Du bist direkt an der Grenze oder wohnst du? Nein, ich wohne in Zürich, komme aber gebürtig aus Freiburg, aber ja, schon lange nicht mehr. Du sprichst ein bisschen Schweizerdeutsch schon? Ja, ich versuche mich, aber... Wenn du aus Freiburg kommst, dann... Der Freiburger Dialekt ist ähnlich. Das ist ja das Alemannische sozusagen, das ist ja recht ähnlich. Also verstehen tue ich zum Glück alles, ja, sonst wäre es auch schwierig. Aber ja. Also du würdest jetzt Leuten sagen, die jetzt studiert haben, also was hast du jetzt im Background? Ich habe einen betriebswirtschaftlichen Background, genau. Okay, das heißt also selbst, also Mercedes-Benz, tolle Firma mit einer tollen Leitkultur und hier 100% Electric. Ich selber fahre jetzt Mercedes, bin mal gespannt. Also bis auf den Sensor, der nicht kam, war alles in Ordnung. Dafür konnte die aber nichts, die waren nicht lieferbar. So passiert es manchmal. Aber trotz natürlich Teileknappheit, sowas auf die Beine zu bringen und das jetzt hier in Bern zu zeigen, das ist phänomenal. Ich liebe das Auto jetzt schon und die Designsprache, ihr habt es so viel besser gemacht, muss ich sagen. Also nicht... Klar, bei dem Vorgängerfahrzeug war es ja deutlich zu sehen, wo es herkam, ja. Aber hier muss ich sagen, das ist jetzt ein echter Mercedes-Benz, oder? Ja, mit, wie gesagt, Mercedes-Benz DNA überall, wo man hinschaut. Ja. Den Innenraum haben wir ja noch gar nicht geschaut. Komm, wir schauen mal rein. M-Books im
kleinen Nutzfahrzeug. Tatsächlich, ihr habt einen M-Bux drin. Ja, wenn es im Sprinter ist, muss ja auch hier rein. Genau, wir kennen auch, das Lenkrad ist bekannt von Mercedes, genau, alle Lüftungsdüsen, also das ist die aktuelle Designsprache, genau. Ihr müsst in Zukunft wieder die Taste für das Vor- und Zurückspülen von den Liedern reinmachen. Man muss nämlich immer ins Menü rein. Also liebe Designer, ich habe ja jetzt seit 2 Tagen habe ich das M-Bux. Ich habe mich schon daran gewöhnt, aber so eine Vor- und Zurücktaste, dass man nicht mehr rein muss, das ist ein bisschen kleiner, das M-Bux. Ist das Kleine oder gibt es auch das Große? Das ist die Größe für den Citan, genau. In der V-Klasse und im EQV ist das ganz große mit drin verbaut. Ja. Da geht aber alles, was in dem Kleinen noch geht, oder? Genau. So, ist jetzt auf Französisch, da gehen alle Sprachen auch. Ich sag mal, das Retro-Romanisch habt ihr auch im Angebot? Nicht, dass ich wüsste, aber Französisch, Italienisch, Deutsch, gar kein Problem. So, das ist jetzt ein Schalter, es gibt da Automatik? Automatik kommt, erstes Halbjahr nächsten Jahres. Ist natürlich auch hochspannend für gerade die Schweizer Kundschaft, ist sehr gefragt. Und auch für unsere Marke natürlich extrem wichtig. Ist hier in der Schweiz Plug-in-Hybrid ein Thema bei euch? Absolut. Die Schweiz ist sehr restriktiv, auch was das Thema CO2-Emissionen angeht. Von daher extremes Thema auch hier in der Schweiz. Ja. So, das heißt natürlich, das Thema, ich sag mal, Zuschuss und Versteuerung ist hier wahrscheinlich ganz anders wie in Deutschland. Genau. Aber Plug-in-Hybrid, ich glaube, da schreit der Markt im Moment nach. Genau. Reichweiten sollen ja höher sein. Genau. Ihr seid ja bei Mercedes-Benz dafür bekannt, dass wenn ihr Plug-in-Hybride baut, dann baut ihr richtige mit über 100 Kilometer Reichweite. Ja, mit der neuen C-Klasse. Genau, GLE, ja. Hammer. Also da, wo ich wirklich gesagt habe, naja, das ist ja jetzt mal eine Reichweite, weil meine Frau fährt jetzt auch, wie gesagt, ein Modell und das hat jetzt also knapp über 50, hängt sie immer dran, die fährt nicht viel, aber so 130, da kannst du richtig was mitmachen, oder? Ja, vor allem, wenn dann auch noch der Arbeitgeber glücklicherweise eine Wallbox hat, jetzt bei mir in dem Fall. Ne, ist ja zulässig, wenn du ihn versteuerst, darfst du ja auch tanken beim Arbeitgeber. Ja, ist so. Das Versteuerungsthema ist in der Schweiz noch mal ein bisschen was anderes, aber ja, das ist dann pendelst du fast täglich voll elektrisch dann. Ja. So, ihr habt innen drin an der Dämmung viel gemacht, der ist viel leiser geworden, gell? Der ist extrem leise geworden, genau. Ich bin ja auch selber schon gefahren in unserem Training, ja, und spürbar vom Fahrkomfort. Training heißt auch, du musst, ich sag mal, das Fahrzeug bedienen können. Da geht es auch darum, den Händlern das wahrscheinlich auch ein bisschen schmackhaft zu machen. Genau, auch die Händler werden alle trainiert, verständlicherweise. Training nennt ihr das? Ja, das ist genau, wenn ein neues Fahrzeug in den Markt kommt, müssen wir natürlich auch trainiert werden, um dementsprechend auch beraten zu können. Ja, eine Mehrzonen-Klimaanlage, alles voll digital. Genau. Das ist großes Kino, aber es erinnert mich ganz krass an den Sprinter, den ich gerade fahre. Ja. Das heißt, also ihr wollt den Nutzfahrzeugfahrern den Komfort bieten. Ich sage mal, der Actros hat es ja auch schon drin, das M-Bux. Ja, das ist auch ziemlich cool. Also ihr habt es in der ganzen Nutzfahrzeugreihe von oben bis unten drin. Genau, und man darf nicht vergessen, weil Sie auch Nutzfahrzeug sagen, das Fahrzeug gibt es ja auch als Kastenwagen. Ja. Also da gibt es einfach auch eine gewisse Geschwisterkeit. Ja, und von daher. Ja. Aktiver Spurhalteassistent geht? Ja, mit Lenkeingriff. Ja. Toll. Ja. So, dann vielen Dank, Tycho. Es war ganz toll, dass du so spontan Zeit hattest, weil ich sag mal hier in Bern, sind wir da. Ja. Das ist ein Traum, du kannst hier filmen, die Leute sind so entspannt, oder? Ja. Das heißt, die Kunden, keine Hektik, alle warten an der Tür, also das ist so, die Schweiz ist schon sehr aufgeräumt. Die aber ersten trinken auch schon Weißwein oder einen Rotwein zum Nachmittag. Hast du gesehen davon? Ja, genau. Das ist aber hier die Schweizer Kultur so ein bisschen, oder? Genau, das ist auch gerade so ab Bern und alles, was mehr in die Westschweiz geht, ist die Schweizer Kultur, genau. Ja, also ich hatte am Anfang so ein ganz falsches Bild von den Schweizern, dachte immer, die sind so ein bisschen, ich sag mal, starr und so weiter, die sind so nett hier, aber es gibt ja so viele Dialekte, muss man auch sagen, und so viele verschiedene Typen, alle sind ein bisschen anders. Die Franzosen sprechen Französisch, können dann oft auch noch ein bisschen Schweizerdeutsch, machen es aber nicht, ja, das ist dann oft so. Das heißt, ihr müsst hier ganz viele Sprachen vorhalten, oder? Das stimmt, wir haben auch Verkäufer aus allen Regionen hier vor Ort jeden Tag, also die Kunden werden dementsprechend dann auf ihrer Sprache dann auch beraten. Ja. Komm, wir gehen raus, zeigen Ihnen, machen Abmoderationen. USB-C habe ich schon gesehen. Also ihr habt dem ein ganz neues, jetzt eine ganz kurze Frage, ist das jetzt ein Facelift oder ein komplettes Redesign von dem? Das ist ein komplett neue Markteinführung und damit auch komplett neues Design. Ja. Also ganz neues Auto, da ist nichts mehr so wie vor? Das ist kein Facelift, nein. Okay, super. Danke Tycho, tschüss. Sehr gern.